I need a ponytail, but I can't be the man of my head. Look at your job, fuck a cat, a bear, fuck a dog. Your missing pets are on my place. Erst als Mike Patton einstieg, wurden Faith No More eine richtig große Nummer. Bei Dead Cross verhält es sich ganz ähnlich. Gemeinsam mit Dave Lombardo von Slayer reist Patton in einem heftigen Hardcore-Crash-Kurs alles ein, was nicht nied- und nagelfest ist. Man kann sich durchaus abschrecken lassen von all diesen bärtigen Folkgruppen, die in Deutschland große Hallen füllen, oder man gibt dem Ganzen einfach mal eine Chance. Denn der Funkenflug von Fersengold kann wahre Feuer entflammen. Haut mir kein Stein, schlag mir kein Kreuz und macht mir keine Kerzen an. Brenn mich lichterloh zu Asche, trinkt ein Bier auf mich und dann lest mir bitte keine Messe, leg kein Kranz, wohin ich schnall. Sondern baut mir dort ein Schankhaus und tanzt auf meinem Kran. Als Metal noch im Party-Modus war, Quiet Riot steuern mit Road Rage in Richtung ihrer einstigen Glanzzeiten. Das Album ist komplett in einer anderen Ära stehen geblieben und genau das wird vielen Anhängern gefallen. Einige Hip-Hop-Fans werden die Stirn runzeln und fragen, was labern die da? Her Confidence von iSalute leidet stellenweise an kryptischer Unwucht. Der Sound gefällt aber. Die Zweifel zu eilig an meiner Kondolenz Meine Angst zu entscheiden ist ihrer Konkurrenz Die Lösung satt je nach Seife in aller Konsequenz Her Confidence